Hallo und herzlich willkommen zu Falten mit Yvonne. Ich zeige dir, wie du kreativ Geld verschenken kannst, zum Beispiel zu Weihnachten. Heute falten wir einen Stern. Hierfür benötigst du 4 gleiche Geldscheine und etwas Tesa. Dieser lässt sich gut von Geld wieder ablösen. Los geht's! Nimm deinen Geldschein und dreh ihn so herum, dass du diesen silbernen Streifen nicht mehr siehst. Nun faltest du die untere Kante auf die obere. Gut feststreifen und diese Faltung wieder öffnen. Nun orientierst du dich an dieser Mittellinie. Falte nun diese Ecke zur Mittellinie hin. Wiederhole diesen Schritt mit allen Ecken. Falte nun dieses Dreieck oder diese Ecke wieder zur Mittellinie hin. Wiederhole auch dies mit allen anderen Ecken. Achte darauf, dass du eine schöne Ecke bekommst. So sollte das Ganze nun bei dir ausschauen. Dasselbe wiederholst du auch noch mit den restlichen 3 Geldscheinen. Ich habe dies schon vorbereitet. Nun setzen wir den Stern noch zusammen. Nimm ein Stück Klebestreifen und rolle es ein wenig zusammen, sodass es von allen Seiten klebt. Und setze dieses Stück Klebestreifen in die Mitte deines Geldscheines. Nun nimmst du den nächsten und setzt ihn einmal mittig darauf. Damit du wirklich mittig bist, kannst du darauf achten, dass diese 2 Spitzen auf dieser Mittellinie des anderen Scheines liegen. Dank des Klebestreifens halten diese 2 Scheine jetzt gut zusammen. Dann nimmst du den nächsten Streifen und verfährst damit genauso und wieder in die Mitte setzen. Nächsten Geldschein nehmen und nun so herum. Diese Ecke zwischen die 2 Ecken setzen. Und nun noch den letzten genauso darauf setzen. Und schon hast du aus Geld einen Stern gefaltet. Wenn du meinen Kanal unterstützen möchtest, dann tätige deinen nächsten Amazon-Einkauf bitte über meinen Partnerlink in der Videobeschreibung. Du bezahlst dann den gleichen günstigen Preis wie immer und ich bekomme eine kleine Provision. Vielen Dank schon mal. Und wenn du über neue Videos von mir informiert werden möchtest, dann abonniere meinen Kanal. Bis zum nächsten Mal bei Falten mit Yvonne.